Hey, ich bin's, das Kältchen. Und das ist der Werkwiesenpark. Entstanden aus der Landesgartenschau 1985 ist er heute eine Wohlfühloase entlang des Neckars. Hier findest du zwei Spielplätze, einen Wasserspielplatz, eine Halfpipe, einen Minigolfplatz, Liegewiesen, einen Duftgarten, einen Rosengarten, Skulpturen und eine Kneipanlage. Es gibt auch einen Festplatz für Konzerte und Veranstaltungen. Besonders schön ist die Teichanlage, gestaltet wie ein Neckartalarm und bewohnt von Nutrias.